Der Mond ist aufgegangen, die goldenen Sternlein prangen, am Himmel hell und klar. Der Wald steht schwarz und schweigt und aus den Wiesen steigt. Der weiße Nebel wunderbar. Wie ist die Welt so stille und in der Dämmung Hülle, so traumlich und so heult. Als eine stille Kammer, wo ihr des Tages jammer, verschlafen und vergessen sollt. So legt euch denn, ihr Brüder und Schwestern, in Gottes Namen nieder. Kalt ist der Abend schon. Verschon uns Gott mit Strafen und lass uns ruhig schlafen. Und unseren kranken Nachbarn auch.